Sagen Sie mal, haben Sie einer ins Hirn neigeschissen? Nein. Bin ich jetzt bei der Polizei? Ich bin bei der Polizei. Sie sitzen in Ihrem Auto und sind besoffen. Wissen Sie, warum ich Sie aufhalte? Ich? Woher soll jetzt ich das wissen, wenn's das du nicht weißt, warum du mich aufhältst? Haben Sie Waffen oder irgendwelche Drogen dabei? Na, danke, ich hab alles dabei. Ich brauch nix momentan. Ihre Reifen, die sind ja total abgefahren. Was? Danke. Aber Ihr Kostüm schaut auch nicht schlecht aus. Ist denn Ihr Wagen überhaupt verkehrstauglich? Naja, es ist so, also es geht schon, aber ich tue dann den Beifahrersitz leg ich ganz um und am Fahrersitz leg ich auch ganz um und dann leg ich Sie in die Mitte und nachher ein Fuß rechts, ein Fuß links und dann geht's schon, geht sogar sehr gut, Federung. Musst nur aufpassen, dass du dir den Schaltknüppel, dass du nicht in den Sackel praktisch, weißt. Hören Sie auf! Hören Sie auf, so war doch das überhaupt nicht gemeint. Machen wir eine Alkoholprobe. Sind Sie einverstanden? Grundsätzlich ja, aber ich sag dir gleich, jeden Scheißdreck sauf ich nicht, gell? Mit so einem Oettinger oder irgend so einem Scheißdreck brauchst du mir nicht daherkommen, das sag ich dir gleich. Ja? Was trinken Sie denn da eigentlich dauernd? Arschlecken 3,50. Hast du gewusst, wenn du jeden Tag sieben bis 10 Stamperl von diesen Arschlecken 3,50 trinkst, dann ist dir das alles scheißegal. Magst du mal probieren? Magst du mal einen Schluck probieren? Warte mal, eine ganze Flasche hab ich noch da. Kannst du mal probieren? Da, schau her.